Ein herzliches Dankeschön für euer Mitmachen. Könntest du deine Dankbarkeit in den Zahlen ausdrücken? Ja, ja, ja. Okay, also sifftig, weiß. Gut, gut. Und es war einfach ganz schön hier, mit einem Satz gesagt. Und wir hoffen, es gibt ein Wiedersehen spätestens nächstes Jahr und diese Zeit hier zum Magdeburg-Allefest. Vielen Dank, macht's gut, tschüss und winke, winke, Europolars und die Gordon-60s-Fan. Vielen Dank.